Ich tue mich schon mental auf den Lag vorbereiten. Nee, gibt doch keine. Nein, also Nein. NA finde ich auch nicht so. Nee. Da, wieso kann ich da Wow. nicht wechseln auf NA? Jemand Das ist anderes. einfach so. Wer hat dich geladen? Ich, Also musst du wechseln, meinst glaube ich. Ja. Ja, siehst Dann ist alles du? voll. Und FPP. du. Können wir auch, mir egal. Jetzt geht's Nein, bei mir nein. nicht. Jetzt muss ich relog. Also, Also ich mache noch den und dann bin ich weg. Und dann noch einer. Und dann noch einer. Ja, Rocca. Aber nach dem einen vom einen, wo wir gesagt haben, nur einen, machen wir nur einen, damit wir nur einen können machen. Und dann darfst du gehen. Und dann machen wir noch einen. Und dann ist Ah, der gut. 8 und dann bist du ready für gehen. Genau. Shoppen. Und dann, ja. Ich kann 100 Pro nicht. 100 Pro nicht. Aber du hast mir doch etwas auch shoppen, ein paar schöne Schuhe. Ein paar Sex, was? Nein, ich hab gedacht, Scheiße, nein. Ah ja, ur schnell. Schöne Ich kann keine Sexschuhe, sorry. Schöne Das ist mir neu. Sechs. Seveni wird ein bisschen knapp, oder? Nee. Mal, Ja, vielleicht sie, noch ich klar. hoffe, Weil es fliegt ja nach rechts, oder? Genau gleiche Distanz zwischen Severny und Lipovka. Ja. Ja, kann man fast sagen, ja. Ich würde aber lieber Severny. Ja, Seveni. Jetzt hast du Kille. Bist du oben dran? Ja. Nimmst du sonst noch das Zeug? Tunnel dort? Ich nehme den ersten Tunnel. Immer. Also, Ich habe ein Auto hier. Sobald ich Severny höre, ist das mein Tunnel. Ja, So, genau. Das ist Standard. Und ich nehme immer den anderen. Gell? Und dann treffen wir uns mit Shooting Range. Genau. Immer so. Ja, der hätte ja viel früher müssen sein. Ja, aber Ja, du kannst überlaufen. Ja, sag doch das auch früher. Die Hure. Die Ruhe. Du schaffst es ja locker, du bist ja Shooting Range, was laberst du? Ja, also, ja, jetzt muss ich von Shooting Range auf Angertal überziehen. Oh, die 10 Nicht Meter Sinn. laufen, scheiß da. Nein, laut CK, also alles gehört mir. Könnt mir alle. Du nicht den Sneaky ärgern. Dort. Ähm, Ja, und dort Oder nein, komm, gang du Tunnel. Nein, Ja, ich weiss er nicht, ist wo auf der jeden Fall dort, er ist auf jeden Fall dort. Dann Ah, weißt du gut. dann auch, wo er ist. Ah, wie sind die Schnurri-Siechen da? Hast du jetzt markiert er irgendwo einen Scheiß? Nein, Macht einen auf er Pro. ist dort auf dem Hügel. Also gehen wir, wir müssen aus der Stadt führen raus. Richtung Süden. Dort ist das Auto. Ja, jetzt rechts. Ich sehe es. So läuft es mir am besten. Also geht gerade das nächste Gebäude. Das ist für dich. Gratuliere. Ich habe dich gemutet, gell? Wenn du Schuss hörst, einfach sagen. Aha. Ich habe verstanden, du hast mich gemutet. Genau das habe ich gemeint. Nee. Das ist gut, dann kann ich endlich mal offen und ehrlich sagen, was ich denke. Tu es. Gell, der Drive stinkt, hey. Ja, mega. Ganz schlimm. Weisst du, ich stelle Loka, da mit Achtung. Nasenklammer, Was? damit Was? ich Was? selber nicht schmecke. Es war ein Baum gewesen, du wärst fast reingefahren. Kannst du nicht aussteigen? Mach mal Ctrl F. Du bist der Kann mich aber Driver. dann nicht beschützen. Der Rock. Ja, der Rock hat mich beschützt. Ja, und wer beschützt den Rocco? Ich? Ich habe vorhin den Arsch gerettet. Das wirst du jetzt niemals vergessen. Nein, Rocca. Das war mein Highlight gewesen. Dann geht schon PUBG-Turnier. Sind sie gut? Ja, ich habe mir auch Arsch gerettet. Ja, genau. Okay, Hast du Rocca sie sind qualifiziert. Ich möchte gerne hauen, ich kann nicht dort auf die blöden Container. Ja, darfst du die Halle haben. Es ist gelootet. Also komm machen, wir müssen los. Ah, die Zone ist ja close bei uns. Ja, aber allzu Ah, die Zone moved schon, what the hell? Ja. Hä, wenn ist das Fahren verpasst? oder laufen? Laufen. Ist nicht weit, wir müssen noch. Die anderen müssen fahren. Ist echt das Spital schon gelootet? Oh Gott. Oh, Gegner vor mir. Bei den Häusern, ich markiere. Ja, grün, so. Wirklich vor mir. Fuck, und ich bin noch nicht in der Zone. Hast du gesehen, Joey? Nein. Wo? Minimum zwei. Bei grün markiert. Ja, wo dort? Ja, hinten dran, hinten dran. Ich sehe nicht. Pass auf, pass auf. Ah nein, das bist du gar nicht da. Hab ich gesagt. Sorry, Hoppala. auf die K. Habe ich zweimal gehittet. Also wir probieren es sonst so ein bisschen zu flankieren. Ja. Bei Grün. Fahr schon ums Spital rum. Was ganz rund. Ja, also komm, gehen wir ganz. So sehe ich die nicht. Ja, sind jetzt am Moven. Die werden den Ball zu mir kommen. Bin ich Ja, jetzt werde ich beschossen. Ja, ich sehe nicht. Schiess auf sie, damit sie Angst haben. Ja, sie sind irgendwo. Ist ein bisschen mehr links. Jetzt. Einer gehittet, zweimal gehittet. Beide down. Sehr schön. Oh. Weiter. Okay. Alle drei tot. Ja, das ist so cool. Kannst kommen. Hey, ich habe im Fall mal Joya gerettet. Nein, du, ich habe keinen Schuss auf mich gehabt. Und du hast mich schon manchmal gerettet, Rocker. Das zählt nicht. Du bist der Pro, ich bin der Drop Die hinter haben uns, jetzt die dritt auf mich Westen. geschossen, Mann. Die haben mich einfach nicht down bekommen. 300 Meter. Zur Joya, Info. Joya, Joya. Mhm. Schau mich mal an. Ja. Siehst du das? Das sind Muckis. Hast du gesehen? Machen wir ein Foto von Eben, dir. wir hätten hinter uns einen Drop. Rrrr. Was Ja, hast du gesagt? Entschuldigung, Rocca. Ich will nicht den Nacktzeug machen jetzt. Hinter euch, Drop. Ausser der schießt Hey, auf das schon uns. nicht. Aber eben, wenn, Ich ja, könnte natürlich. aber eben, es hilft dir auch nichts. Eben, Also, die, die ich gesehen habe, sind in Richtung Hallen gegangen, die du markiert hast, rot. Okay, dann gehen wir halt auch nicht dorthin. hä? Doch, die gehen wir Aber- töten. Weil die haben keine Ahnung, dass wir da sind. Sehr cool. Es sind drei. Sie sind beim Stein. Bei 150, Genau. 165. Das ist nicht von meinem Baum. Der eine ist beim Baum, ich könnte ihn schön schiessen. Er Also, schiesst ich bin aus hier jetzt Nordosten. drinnen. Ja, hier der Hügel behalten. Der Ich hinter weiß dem aber Stein. nicht. Der sieht so schön. Oh, Osten von mir. Etwa 100 Meter. 50 bis 100 Meter. Ja, on the way. Ja, Wow. Was hast du Ist da das jetzt so wirklich umgebracht? passiert? Mit UMP hast du einen umgebracht? Instant, hä? Einer war neben mir gewesen. Und hat sich ja, kurz nein, bewegt. schon. 50 Meter vor dir, sie sind. Pass auf. Auf der anderen Seite, jetzt ist er weg. Oh, ich sehe ihn noch. Ja, sie sind 100 Meter vor uns. 100 Meter vor uns. 30, Nordosten. Ja, jetzt schiesst er, er hat mich gesehen. Also komm, Ich muss schiessen. kittet, Ja, kittet. ja. Ist irgendein Ball. Ist er. Naja, der ist sofort tot gewesen. Killt, ja. Oh, Schuss aus dem Wald raus. Ich will nicht looten. Musst du noch Habt ihr looten? gehört? Ja, irgendwo hat's geschossen. Ah, fuck, fuck. Ah, links, hast du ihn gesehen? Nein. Ich bin rechts am Schauen. 165. Ich gebe ihm Heady. Ja, machst du. Der schau ich rechts. Ich sehe ihn. Er ist down. Sehr schön. Er Der ist noch einer. Close, beim, oder was? Ah, ja, Smoke. gesehen. Ist Ich Smoke. habe jetzt kurz gesehen, Peak. Ich habe ihn ausgenockt. Noch einer links. Schnell noch schauen auf der anderen Seite, dass wir von hinten. Bitte Übernachtet. Häuser noch in Acht haben. Dort werden noch die einen sein. Drave. Ja. Hast du Blick drauf, dort, wo die zwei sind? Sie sind im Smoke. Es sind drei. Einer Drei? ist jetzt wahrscheinlich. Ah, gut. Ja, aber ja. Ja, sonst wäre jetzt rechts runtergegangen. Also ich schaue immer nach Norden. hä? Bei 150 dort hinter dem Baum. Ich gehe einen weiter. Warte. Oh, ja. Ich kann schon den After abgeben. Wie viel Ja, ist sie da? gehen ins Haus rein, sind im Haus rein. Welches Haus? Links, unten, siehst du sie? Scheiße, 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 scheiße. Ah, gesehen, grau, grau, grau. Ah, fuck, sie sind noch da vorne, aussen 150. Locker rechts hier. Komm zurück, Oh ja, Drave, komm zurück, hinter dem Drave. Baum, hinter dem Baum. Hinter dem Ja, Baum. ich nehme die. Also, auch hier. Da, jetzt. So, Rocco, Rocca ist hat der gerade zwei auch gekillt, oder drei gekillt, oder vier gekillt, oder 10 gekillt. Hat er hier? Drave, kann ich dir helfen, Drave? Joya Nein. hat mich. Joya hat Ja, ich hab. Hast du Heal? mich. Ja, ich kann heal. Ich kann heal. Sie sind immer noch beim grauen Gebäude, oder wo? Ja, das letzte gsi. Ich weiß nicht mehr, wo sie Links, sind. hinten dran. Sie links rüber. Rocca hat umgebracht. Ah, du bist der, scheiße. Ist einer close bei mir? Erster Stock, keiner drin. Südosten, Südosten. Erster Stock vom Er kommt raus. Gut, down, der andere Noch auch einer. der andere auch dort. Ich sehe ihn nicht mehr. Sind auch nicht mehr. Mal ist er Ja, ausgenockt, ist ist down, ist down, ist down, ist tot. Wir sind immer noch richtig, wir sind noch in der Zone drin. Hä? Ja, wir haben perfekte Position. Noch drei Leute. Hä? Jetzt habe ich Angst, aus Nordosten habe ich Angst. Cool bleiben, cool bleiben. Aus Süden. Ich schaue Nordosten, sehe nichts im Moment. Wir haben wahrscheinlich Beide im mehr Haus, Vorteil. zwei im Haus. Im Immer grauen noch Haus, grau. oberer Stock. Der hat zwei mehr, einen mehr nach innen. Es sind drei dort drin. Das sind das auch. Das sind auch im Gebäude drin. Hä? Ja, die haben keine Ahnung, dass wir da sind. Gut. Einer vorne geht zum Baum links von mir, bitte. Ich bin Joya, ganz Soll ich links. runter? Ja. Links von mir, der Baum. Und einfach bleiben. Wirklich nicht viel zeigen jetzt. Du bist jetzt gerade ein bisschen Reserve. Ah, er kommt raus. Er kommt raus, der eine. Wo ist der andere? Gut, down, down. Wo ist der andere? Ah, fuck, my life, man. Immer noch Gebäude, immer noch Gebäude. Decke, Decke, Decke. Jetzt Er kommt kommt der raus. Kommt raus, ja, gut. Leute, Down, cool down, bleiben, tot, cool tot. bleiben, Noch cool einer, bleiben. noch Der ist down. Das ist im Gebäude. Er stirbt jetzt. Oh, hinter mir, GG. hinter mir, hinter mir, hinter mir! Bei mir eine Leiche, bei mir eine Leiche hinter einem Baum. Ist gut, ist gut. Der ist easy win. Ah, Gut, geht's links, doch nicht. Links oben durch, oben beim Hang. Er ist immer am Laufen. Ah, Ja, nein. er geht durch, er läuft den Hang auf. Er ist Easy, oben auf dem Hang. easy! Easy! Jawohl. Ich hab 10 Hey. Kills! Drake hat Geile einen Grossen Sieche. gehabt. Ja, ich habe einen Grotzen Holy gehabt. shit, ey! Geil. Sehr gut. Ey, ich hab 10, Mann! Die sind einer 10? nach dem anderen gekommen, ja! Das ist nur umgebracht. Sind alle aus der Hütte dort rausgelaufen, gell? Vier habe ich von der Hütte geholt. Ist geil, ist geil. Ich frage mich, wo der letzte ist hergekommen. Der hat sich Ja, auch noch da habe ich auch irgendwie nicht gecheckt. speziell Ich habe versteckt. immer Blick Das war drauf nicht gehabt. im Team, gewesen, das war ein anderer gewesen, ja. Ja, und der hat ja gesagt, drei sind im Hütchen. Drei habe ich im Hütli gesehen. Weil der andere hat mir jetzt wirklich von hinten geschnetzt. Also den habe ich nie gesehen. Und ich Ja, auch aber nicht. du bist immer der Lockvogel am Schluss. Nie. Ja. Letztes Mal so. Ja, der Lockvogel Zinger ist Zinger, der